Musik Ach, da kommt mir jetzt halt die fünf Stunden mit mir. Keine Handwerker, keine Handwerker. Na hallo erstmal und das Tor wir alle zusammen. Ach ja, ihr seht ganz richtig, ich bin die alte Babuschka, die euch vor über 40 Jahren im Fernsehen immer die schönen russischen Märchen gezeigt hat. Alles vorbei, heute arbeite ich beim KWS, hier der Regionalfernseesender KWS Kitsenberg und Sitteln. Und ich soll euch heute das Märchen vom Brotkäppchen erzählen, aber wie in jeder guten Fernsehsendung gibt es natürlich auch bei uns hier was zu gewinnen. Und da sehe ich da vorne so einen jungen Mann mit so einem roten Rüchenhänd. Ja, dort der Sitz vom Tilo. Also, Ihre Mann, dürfte ich Sie bitte mal nach vorne bitten? Ja, Sie in den roten Rüchenhänden. Ja, trinken Sie sich noch mal Mut an. Ja. Ach, ja. Also, Sie sehen so aus, als hätten Sie Ihr Gewinnmarkt dringend notwendig. Sonst müssen Sie nicht die Bluse von Ihrer Frau tragen. Also, ich stelle Ihnen jetzt mal unsere Bestwagen. Wenn Sie mir am Ende unseres Märchens sagen könnten, wie viele verschiedene Rotkäppchen und wie viele verschiedene Wölfe mitgespielt haben, dann erhalten Sie unseren Superpreis. Aber vorher muss ich Sie noch nach Ihren Namen fragen. Ach, Herr Karl-Heinz, darf ich Charlie sagen? Charlie, willst Sie bitte in der Bühne... Ich bin gleich ein bisschen weg. In der Bühneplatz neben mir. Ach, ich würde ja jetzt mal anfangen mit den Märchen. Aber eigentlich braucht man ja da einen Märchenwald. Und ein paar Bäume. Ein paar Tannenbäume. Ja, na prima. Also ein bisschen fertig von Dekoration ist noch da. So, kann man nicht sagen. Jetzt können wir doch vielleicht mal mit dem Märchenverbrot-Käppchen beginnen. Rotkäppchen! Großmutter hat angerufen. Sie will heute Abend den Tresoren der Waldbahn knacken. Bring ihr diese Flasche. Das ist Sprengstoff. Und hier noch Haschisch für ihre Werfen. Oh, Mutti! Oh, was ist denn das? Hier! Oh, das ist alles nur geklaut. Oh, das ist alles gar nicht meine. Oh, das ist alles nur geklaut. Und hier so many либо sind wir in den Kleinen. Oh, das ist alles nur geklaut. So, wie immer noch und mein Name kommt, okay. Ein Gründelbüter schau ich vor mir erweitern. Oh, oh, oh! Ich bin doch voll. Ich bin doch voll. Was ist denn jetzt? Schneewittchen! Schneewittchen! Passt doch überhaupt nicht in meinem Märchen. Was ist denn los? Gott sei Dank, Märchenbande! Die Zwerge! Die sind so spitz und so geil. Die wurden voll. Oh, gull mich strämmen, was ich meine, Das ist richtig, der ЖQ. Wenn ihr das kochen könnt, denn ich puzzelst euch das nößirte. Ih, die sind so적 war. worte nicht, so lange war ich es hier. Was ist denn so normal? dass ich mich einmalar, worte nicht, so lange war es auch zu kommen. Ich bin schon noch hinter Alaense. Hey, hey, was wollten wir denn hier drei herrschen? Wir suchen Schnee, Flitchen, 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 Flitchen. Wir sind nämlich Spitz. Aber sag mal, seid ihr denn sonst nicht immer die Zirke? Keine Leute, keiner will das machen, diesen schönen Schock. Wir können doch heute noch immer gleich Prinz werden. Ja, da irgendwen, da sollst du ja keine Daten, da sollt ihr ja nicht Jungswerg sind. Ja. Was wollt ihr denn, du Moll? Donne, hast du ein Ditschen gesehen? Also, ich habe weder Ditschen noch Flitchen noch Wittchen gesehen. Hau jetzt endlich mal ab, sonst hol ich den Mönch und Woll. Wollt, wo ist denn der Wollt? Habe ich alle noch gemacht. Fressen! Ich will dich fressen! Dann einfach fressen! Ich bin der Ball! So schon zwei Wochen! Keine Kühe voll! Das war's für heute. Warte, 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 warte. Warte, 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 warte. Warte, warte, warte. Warte, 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 warte. Warte, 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 warte. Warte, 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 w Na, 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 wer ist wohl reich als Großmama? Der böse Wolf, der schweift um das Haus der Großmutter, schon hat er die Pfote an der Klingel und... Ring doch, Ring doch, der Klingel an der Tür, ich glaube, es ist die Kleine und wenn ich mich doch frier. Er kommt so mit mir rein und ich schau' in den Tür, ich schau' in den Tür und ich schau' in den Tür, ich schau' in den Tür und ich schau' in den Tür und ich schau' in den Tür. Oh, danke, Ring doch, Ring doch, sind Schweine! Na, wie die mir mag und branden, Sie feilen alle das eine! Oh, danke, Ring doch, ich schau' in den Tür! Patz auf, Herr Tonne, lieber Fässer! Ich hau' in meinen Küstschlug, denn jetzt ab und siehe! Oh, ich seh' den Sternen, Sternen! Da gibt's ja jeder sein Gewehr, er legt an und... Da gibt's ja jeder sein Gewehr, er legt an und...